Bravo! Alpha Charlie Delta, versucht weiter zu landen. Landet, solange ihr noch Treibstoff habt. Andernfalls müsst ihr in Berlin notlanden. Nicht hier. Es gibt hier keine Einrichtungen dafür. Okay, over and out. Imli ist da drin. Wir müssen alle retten. Wir müssen sie alle sicher aus dem Flugzeug holen. Alles klar? Hier hast du es.